Ja, also, salut miteinander und herzlich willkommen bei einem neuen Stream von Call of Duty mit mir im Green Jay und ja, ich habe so ein bisschen die Hoffnung, dass in dieser kurzen Zeit, so glaube ich, jetzt etwa anderthalb Stunden Zeit zum Streamen, so circa, und ich hoffe, dass in dieser Zeit der Timmy auch noch kommt. Dann gibt's wieder einen geilen Vollidioten-Stream und ei, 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 ei. Und ja, so lange macht man da einfach alleine ein bisschen und hoffe, dass das Ganze geil gut kommt. Ja, mit 3:5. Das meine ich nicht mit gut kommt. 5:6. Naja. Ach, ficke. Ist mir voll der Kill knapp. Hey. Einer. Hey, ich will nicht sterben. Ficke. 6:7, Mann. Ich habe keine Plusquote. Oh, und sie wird immer schlechter. Hey, sie ficke. Weißt du, wie die Ami einfach so aus dem Nichts auftauchen? Werfen wir mal dafür und hoffen, dass es etwas bringt. Aber bringt das anscheinend nichts. Kommt eine Bombe geflogen. Auf den Green Jay von ganz oben. Woo! Granate. Ah, nun Kill. Oh. 8:13. Ja, ficke, ich hätte nicht auf den vorne sollen schiessen. Ficke! Also im Moment läuft es ja ziemlich lächerlich scheiße. Ah, das ist sogar für meine Verhältnisse richtig beschissen, Mann. Firing battery one. Target position confirmed. No. Oh. Firing division artillery. Target position confirmed. Das habe ich erwartet, dass der kommt. Das habe ich nicht erwartet. Ficke! Oh. 11:19. Wieso habe ich den Stream jetzt gestartet? Das ist die erste Runde, die ich heute zocke und ich bin noch nicht wach und ich habe noch nicht wirklich viel gestoned und ich habe nachher noch abgemacht und bin mit den Gedanken ganz woanders und ich kann mich nicht konzentrieren. Am Ausreden suchen da. Ich meine, ist Wahrheit, es läuft einfach nicht, ich kann nichts dafür, okay? Toll. Alter, schau dir das an, wie viel Prestige Master da rum sind, Mann. Mittlerweile da Prestige 3, ja? Level 31. Ja, ich bin im Moment ein bisschen, wie soll ich das sagen, ein bisschen am unbeabsichtigt, ja nein, unbeabsichtigt ist eigentlich das falsche Wort. Ich bin am Level im Moment, aber nicht zum Level aufsteigen an sich, sondern weil ich herausgefunden habe, ja, ist lang gegangen, aber ich habe es gecheckt, dass ich alle 5 Level Supply Drop bekomme. Und das finde ich natürlich cool. Und ich habe gern Supply Drops und ich öffne sie gern. Und ich sammle sie gern. Und warte, wir kaufen uns erstmal noch da beim Quartermaster, bei den Collections etwas Neues. Well, I am all you've got, mate, and trust me, with the goods I have here, I'm all you'll ever need. Jo. Und jetzt kann ich euch da noch zeigen, da unten, Grim Reaper. Ja, ich muss nachher dann noch Infanterieklasse erstellen, weil ich kann im Moment nur Expeditionary Klasse, weil das ist die einzige Klasse, wo ich noch nicht auf Prestige gebracht habe. Und das muss ich noch ändern. Ja, keine Ahnung, einfach so Ästhetik halber. Und ich habe den freigeschaltet. Der ist aber bei Infanterie und wir machen uns nachher eine geile Infanterieklasse mit dem Keeper. Ah, einfach so eins von den geilsten Outfits, was es in dem ganzen Game gibt. Und wir haben's. Ja, direkt, was rausgekommen ist, habe ich gesehen, oh, haben will. Und was ich haben will, das bekomme ich auch. Ja, aber da wir da ja alles schon freigeschaltet haben, schauen wir jetzt mal da rein. Weil der wäre eigentlich eben auch noch cool. Der wäre für Mountain. So Vogelscheuche, voll nice. Aber das langt uns natürlich nicht. LMG, LMG wäre geil, aber ich hätte es eigentlich lieber für Dings. Ja, mit der Rede klappt es heute auch nicht wirklich so. Wird nachher beim, wenn ich abgemacht habe, lustig. Ja, dann schauen wir mal da rein. Genau da. Ich will es eigentlich lieber für Rifle. Hey, danke, liebes Game. Oder für Melee? Nein, ich habe noch nicht wirklich Melee. Aber Rifle wäre geil. Dann habe ich da so voll die nice kleinen Geistli und Kürbisli und was ist da noch drauf? Irgend so schwarze Flecken. Ah, das sind kleine Ninjas. Warum auch immer Ninjas, aber sie sind dann auf meiner Waffe drauf. Ich bin dann auch ein kleiner Ninja. Jabam, Ninja! Okay. Ja, kaufen wir. Not the worst thing I've ever seen. Ja. Voll, finde ich auch und so. Jo. Dann. Dann. Ja, eben da. Ihr seht alles Expeditionary, einfach, weil die Klasse muss jetzt noch steigen. So, und wir nehmen da die Hauptklasse da, weil das Ding, die ist einfach nicht so geil. Ich will sie jetzt noch da auf 9 spielen, dass ich da Rapid Fire habe, und dann probiere ich sie dann noch mit dem aus und wenn sie dann immer noch nicht geil ist, dann scheiß auf das Ding. Auch wenn sie, warte, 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 sie macht 12 Schaden, das ist schon nice. Ja, wir tun da mal auf Infanterie wechseln. Nice, nice, sehen wir aus, oder? Einfach fresh, Mann, einfach fresh. So, und dann hauen wir da, was hauen wir da rein? Das LMG? Oder eine Shotgun? Oder ein Rifle? Wir haben ja jetzt eine neue Tarnung für die Rifles und neue Tarnungen sind doch immer geil. Also, hauen wir eine Rifle rein. Ja, komm, hauen die Rifle rein. Das Volkssturmgewehr. Das ist schon geil. Aber die ist eben schon auch fett geil. Aber das ist schon auch geil, weißt du? Das ist im Moment so ein bisschen meine neue Lieblingswaffe, würde ich sagen. Eine hübsche, hübsche Waffe. Eine sehr hübsche, hübsche Waffe. Also wir hauen auf jeden Fall das rein. Und damit ist sie noch tödlicher. Oh, ich habe Zuschauer willkommen. Sali du. Und dann haben wir da noch Schnauze. Das macht sie natürlich. Und dann hauen wir noch den da rein. Und dann hauen wir noch. Was tun wir noch drin? Wir könnten den da rein tun. Oh, nein, wir machen das. Ich mag das. Weil, da haben wir ja, wie ihr vorher vielleicht schon bemerkt habt, so, jetzt können wir den da ausrüsten. So, und jetzt haben wir so voll die geile kleinen Geistli. Ah, das sind Fledermäuse, gar kein Ninja. Habe ich schon gedacht, warum sind da kleine Ninjas drauf? Und Katzenköpfe. So von schwarzen Katzen, so ja, Halloween und so. Und dann hauen wir da noch unsere geile kleine Kürbis rein. Das ist doch voll geil, Alter. So zum Zielen, Mann. Ich fühl's voll. Und dann Weapon Charm. Nehmen wir auch den Kürbis. So, alles passend. Halloween-Style. Shebam. So. Das ist doch nice, Alter. So muss das aussehen, Mann. Genau so. Richtig nice. So, und da hauen wir noch den rein. Und ja, oder besser Headshot. Nein, komm, scheißegal. Aber da haben wir doch auch noch eine Tarnung. So, ah, Pistol Grips. Okay. Ja, scheißegal, das schaue ich ein anderes Mal an. Nein, ich will Tarnung, so. Und, ah, die haben wir da auch. Nice. Cool. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. So, ja. Gut, dann würde ich sagen, fangen wir doch endlich mal an zu zocken. Äh? So. Ah, nee, hoppala. Da. Ja, ich sag ja, ich bin noch ein bisschen müde. Ja, und wir warten, und wir warten, und wir warten, und wir warten, und wir warten immer noch. Ach, der sieht so nice aus, so das Sensenmann in Weiss, Alter, voll edel. Du Homo. Ah, eben, hab ich schon gedacht, Alter, was soll das ohne Kapuze, Mann. Geil, jetzt hab ich da meinen weißen Sensenmann, Bruder. Oh, sind wir schon zu dritt? Oh. Die drei weißen Sensenmänner. Shebam. Also gut, ja, ganz korrekt ist das ja nicht, weil mein Charakter da ist ja eher so ein bisschen schwarz. Oh, jetzt sind wir nur noch ein Duo. Und da haben wir noch so einen dritten Sensenmann, aber der hat nicht die gleiche Farbe wie mir. Das ist der dunkelste, was es gibt, soviel ich weiß. Oh, jetzt muss ich mich mit dem begnügen. Der sieht zwar nicht aus wie ich, aber ist voll okay. Immerhin sind wir zwei Sensenmänner. Boom! Sind wir Sensenmann-Brüder. Shebam! Ah, Team Deathmatch. Ich habe eigentlich auf Domination gehofft. Ich sollte mir ja angewöhnen, dass ich amig abstimme und nicht einfach hoffe. Jo. Wir sind da. Oh, no. Wieso ist falsch? Wieso? Seht ihr, ich habe keine Handschuhe an. Das heisst, ich habe ein ganz normales Infanterie-Outfit an. Und nicht mein geiles Halloween-Outfit. Was soll das? Das ist ja übelst beschissen, Mann. Voll nicht geil. So. Bam. Am Ficken das Zeug. Oh no! Oh no! Oh Brudi! Oh bam! Oh Fick, Alter! 4-1. Oh no. Alter, trotz meinem 4-2 sind wir am Verlieren, Mann. Jetzt ist es 5-3, okay, ich hab meine Fresse. Je mehr ich rede, desto schlimmer wird das, glaube ich. Oh, Ficker. Weil das Ding, ich liebe das Ding so, also da meine neue mein neues Volkssturmgewehr, so der neue Look, weil es ist so, es handelt sich wie so eine MP, Aber es ist einfach so genau wie ein Sturmgewehr. Voll geil, Mann. Ja, fick dich, du Bastard, Alter. Verrecket, Mann. Verrecket alle. Triple Kill. Fotzen. So. Da habe ich jetzt aber hart verschenkt, Alter. Das ist hart peinlich. Zum Glück kommt mir das beim Zocken immer länger vor als euch beim Zuschauen. Darum sieht man das amig vielleicht gar nicht mal so wirklich, dass ich da so peinlich halt am Failen bin. Weil es euch gar nicht so recht auffällt, weil ihr das eben nur anschaut und nicht selber so voll konzentriert richtig da drin sind, Mann. Ah, ficke. No, fick dich. Hurensohn. Du Huso. Ah, ficke. Fickt euch alle, Mann. Fickt euch, Mann. Fickt sie alle zu Tode, Alter. Fickt sie alle zu Tode. No, oh, no, Aua. Immer ich sterbe, warum? So, wenigstens ein Kill haben wir noch gemacht. Ja. Oh, Ficke, Alter, alles explodiert, wie immer. So, weißt du, ah, Ficke, man will so einen gechillten Tag da am schönen Strand verbringen. Und was passiert? Was passiert? Ja, alle schiessen auf einmal, die rühren einem irgendwelche scheiß Granaten an. Dann gibt's auch noch so Spasten, die finden, hey, ich mache Granate da an meinen Armbrustbolzen an und schiess dir doch das an. Das bleibt gerade an dir hängen, Alter. Das ist doch voll geil. Fühl's, Bro, fühl's. Und du bist einfach so dort. Wo ist mein sonniger Strand da? Hä? Hurenzöhne, Alter. Hurenzöhne. Ja, hab ich verloren. Und ich habe 16:18. Minusquote. Yay, weißt du, wir legen so gut vor, so 4 Kills ohne Verrecken, no problem. Und dann, ja. Und dann findet sie so, nee, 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 Junge, nee, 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 nee. Kleiner Hurensohn, ne? Aber die Tarnung ist schon geil, so blau am Leuchten, Mann. Yeah, jo. So, dann machen wir jetzt da nochmal kurz so und so und so. Hoffen wir, dass es jetzt wirklich ausgerüstet ist. Ja, keine Ahnung, das passiert öppe die mal so. Irgendwie hat das Spiel ein bisschen Problem so mit der verdammt, Alter, reden ist im Moment irgendwie einfach nicht so einfach. Irgendwie hat das Spiel ein bisschen Problem mit dem Kostüm. So, jetzt hat's geklappt. Ja, ich glaub, meine Zunge ist noch nicht richtig wach, die pennt immer noch. Ich will da reden und sie will, nein, lass mich pennen. No, so, und diese. Ah, jetzt hab ich Händchen an, das heisst, jetzt bin ich härter Badass, Mann. Unterwegs da, richtig krass am Stand, am Stissel. No. Ficke. No. Ich hab doch auf sein Köpfchen gezielt. Warum bin ich verrutscht, Mann? So, fick dich. Hurensohn, Alter. Au. Oh, der ist hinter mir gewesen. Das ist doof. Ich schau da immer in die falsche Richtung. Oh, ficke, hat er mich noch verwünscht, Mann. So. Den Hurensohn hab ich. Ecke. Ja. Hey, das ist jetzt blöd gelaufen, Mann. Ne? Ficke. Enemy contact at Able. They're taking Able. Ficke, Mann. Securing Baker. Alter, weißt du, amig, ich drücke auf Schiessen und es passiert einfach nichts. Und ich habe damit so das Gefühl, komm, schiess und nein, ich will nicht, ich bin noch nicht da, ja. Oh, ficke. Habt ihr mir den Kill genutzt? Jai. Enemy mortar fire incoming. Bomb Jo. Oh, ficke. Securing Baker. Incoming enemy artillery. Get to cover. 15:13. Immerhin, es ist noch eine Plusquote. Capturing Baker. Kann sich aber ja bald ändern. So. Ei, genau wegen dem Hurensohn dort hinten zum Beispiel. So. Yay. Ah, ich Capturing Baker. Taking Baker. Ah, okay. Ist ein Freund. Hey, das ist scheiße. Huh? No? Weißt du, da bekommst du nochmal eine Chance. Und was machst du? Verkackst. Nee, fuck you. They're taking Baker. Hab dich, Hurensohn. Oh, Ficke. Enemy contact. Baker. Capturing Baker. Nachladen. Taking Baker. Rausrennen. They're taking Und sterben. No, gut, hab ich getroffen. Oh, okay. Breaking their backs. Ja, hab ich getroffen. Sehr gut, sehr gut. Capturing Baker. Sehr gut, very good, sehr gut. Ficke. They're capturing Baker. Huren. Oh no, der hockt immer noch dort. Dein Ernst, really? Oh, fucking jetzt ist es tot. Okay. Sie schießen mich nicht. Oh, Securing Baker. von wo ist jetzt der gekommen? Ah, Taking Charlie. Hey. Oh, fick. Charlie is lost. Oh, immer noch Plusquote. Das ist er für euch doch das oh, er für euch doch das Herzchen. Taking Baker. No, jetzt ist keine mehr. Enemy counterintelligence aircraft observed. Jetzt ist nur eine Quote. Enemy contact at Able. All positions in enemy hands. We're losing the fight. Nee. Hey, Dug in at Charlie. Closing with Baker. Hat Bumm gemacht. Au. Securing Baker. Ah, Ficke. Ja, und jetzt ist der Minusquote. Schön. Ah, immerhin habe ich ihn noch verwünscht. Ah, du Hurensohn. Jetzt ist wieder eine 1:1 Quote. Übrigens auch nicht gut ist. Ist unbefriedigend. Oh no. No, sag mir nicht. Ah, Ficke. Immer ich! Weißt? Nie! Domination. Go. Mission Go, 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 gib ihm! Ei, ei, ei. Ja, Scheiße. Enemy controls base. Nee. Nicht cool. Incendiary mission commenced. Free care package is inbound. So very Resupply uncool. and press the attack. Enemy has Able. Enemy counterintelligence aircraft Hä? observed. Enemy recon aircraft observed. Ach, noch Skies klar. clear. Baker locked Ach du down. Scheiße, das kann ich gar nicht mehr. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Capturing Baker. Hey, Dug in at Charlie. Taking Baker. Mir gar nicht raus, mir gar nicht, mir gar nicht, ich will haben. Taking Baker. Ich habe nicht bekommen und jetzt bin ich tot. Dropping eggs on bomb. Das habe ich sehr gut vergessen. Securing Able. Das meine ich mit, es ist einfach so zu handeln wie eine MP. Voll geil, Alter. So richtig Speedy Gonzales, Mann. Ey. Den habe ich noch so aus dem Augenwinkel wahrgenommen und dann bin ich schon tot gewesen. Oh, Get to ficken. cover. Enemy bomber. Incendiary bombs incoming. Ja, ich war scheiße, ich bin tot, Alter. Taking Charlie. Wie viel hat der erste? 5250. Ich bin nicht so viel weiter. Enemy bomber in the sky. Take cover. Oh no! Oh no! No! Oh, Ficke! Weißt du, dann willst du so hart abgehen und dann einfach so den Moment. Hello darkness, my old friend. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oh, Ficke. Kanzenschutz. No. Don't kill me. Don't kill me. Brother! Baker's lost. Ja. Low altitude bomber inbound. Dropping incendiary. Securing Baker. Schön. Enemy bomber in the sky. Take cover. Ich mag es ja, wenn brennende Menschen auf mich zulaufen. Die sind immer so schnell tot. Komischerweise. Recon airborne. Ah, Ficke. Capturing Baker. Jung. Jung. Ei, was bin ich eigentlich? Wir sind die Alliierten. Jo. Counter recon aircraft observed. Recon flight concluded. Enemy recon aircraft observed. Paratroopers descending. Ah, immerhin einen noch verwünscht. Recon aircraft destroyed. No. Ja, da habe ich einen getroffen gehabt, irgendwie so. Taking Able. Enemy recon aircraft observed. Taking Baker. Alles explodiert! Oh, ich hasse das, Mann. Dann wackelt immer alles und man sieht nichts und kann nicht richtig anaimen und dort ist doch einer am Liegen. Ficker. Hat sich sogar gereimt. Bam. Strike inbound. Find cover. Bam. Ich bin nicht voll der Rhymer. Bomber inbound. Immer wenn ich rhyme, steht die Welt gut still. Recon aircraft observed. Capturing Baker. Oh no. Wie viel? Oh. 52:59 jetzt. Verreck. Huere viel, Mann. Ficke. Au. Securing A. Weißt, ich sag's noch und was passiert? Ich verreck. Ja, und schon wieder schon. 54:61. Juhu. Oh! Bam! Oh, Bruder. Hab ich Monsterabschuss gemacht. Ja, bam! Headshot, Bitch. Und dich auch gerade noch, bam. Ja, immer die brennenden Menschen. Voll cool. Einfach nice. 7105, okay. Alter, der andere 61:43. So Quoten will ich, Mann. Nicht 54:61. Was soll das? Ich kann das besser, Gopher Tommy. Ich würde es noch fühlen, wenn plötzlich so alle drei, die dort sind, so Dings, wie heißt das, da das Sansemann sind. Oh, Bajonett. Siehst du, Infanterie steigt hure schnell auf, Mann, aber das andere nicht, Mann. Weißt du? Und weißt du, Bruder? Machen wir noch Camouflage. Oh, warte. Ist mir noch aufgefällt. Ah, gut. Hier stimmt. Ja, ich habe eben da die hure Klappgranate viel lieber als die normalen. Die normalen, denen kannst du eigentlich easy gut ausweichen, aber ey, wenn die Klappgranate verwitscht, dann Scheiße. Domination. Gut. Drei, zwei, eins und Mission go. begins now. Remember your training. Taking aim. Ja. Hier ist keiner Ficke, aber der. Okay. Die habe ich verstehe. Oh, Ficke. Okay, has able. Friss. Ah ja, deine Mutter natürlich bist du geschützt. Mann. Ey, jetzt fick doch einfach deine scheiß Nuttermutter, Mann. Alter, ich schwör, ich bring dich noch mit Granaten um. Fick auf Quote, Fresse, Mann! Ah, endlich! Jetzt geht er schon wieder dort hinten. Ich glaub's ja nicht. Nein, Bruder, ich kann jetzt gerade nicht abnehmen. Firing for full effect. Target zone locked. Alter. Ah! 3:12. Game over! Ah! Take it back to the front. Elend, Dreck, verfickter Scheiß, Mann, ne? Lobbywechsel. Eindeutig Lobbywechsel. Ah, alles Hacker, Mann, alles Hacker. Bruder, alles Hacker, Mann, alles Hacker. Scheiße. Ist mir egal. Quote für den Arsch, Bruder. Quote für den Arsch, Mann. Ja gut, ich habe eigentlich gesagt, scheiß auf Quote, aber so, ich meine 3:12, Alter! Alter, 3:12, was ist das, Mann? Ah, ja, Kommentar gehen anschauen. Ja. Ja, was? Ja, zeig mir doch den Scheiß an, Mann. Was zeigst du mir Kommentar nicht an, Alter? Ah. Wow, okay. It's Shui. Nice, nice. Sowieso. Cool. Jemand, wo kein Wort Schweizerdeutsch redet und trotzdem, also schreibt da auf Englisch, keine Ahnung, was der sonst für Sprache redet, wahrscheinlich Englisch. Kill confirmed. Hat man jetzt, wie es aussieht, da sogar ein Ding da gelassen, ein Abo, ja voll, wow. Okay. Dankeschön, thank you, bro. There's the momentum. Oh, jetzt ist Scheiße. Ja, Moment, ich habe nochmal einen Kommentar bekommen. Ja, jetzt zeigt's mir wieder nichts an. Was soll die Scheiße, Mann? Zeig mir doch Kommentare an. Was soll das? Ja, es tut mir leid, ich kann zwei Kommentare nicht anschauen. Und, yeah. Kill confirmed. Oh, Ficke. Kill denied. Ich hab gesagt, Lobbywechsel, Alter, nee. Und jetzt brauche ich erstmal einen Bon. Fickt euch, Mann. Hurensohn, ey. Ich schwör, Mann, denn das sind alles so hure Hundesöhne, Mann, und denen ihre Hundeeltern sind so Pferdegeburten und so, und denen ihre Pferdegeburteltern sind so scheiß Esel-Missgefickgeburten und ja, Mann, alle aus Inzest und so und alle hässliche Vollspacken und so. Kann ich nichts dafür, Mann, gegen so eine, was willst du machen, Alter? Was willst du machen? So, da, jetzt Public Match. Moment, ich brauche da zuerst mal ein bisschen Beruhigung und so. Welche Zeit ist eigentlich? Ja, voll easy. Alter, aber wieso zeigt mir die zwei anderen Kommentare nicht an, Mann? Ich check das voll nicht. Also tut mir leid, wenn da irgendwie etwas, was ich jetzt nicht glaube, etwas sehr Wichtiges gsi ist und ich das einfach nicht beantworte. Aber ich sehe es einfach nicht. Es zeigt mir nichts auf dem Schrott-Handy, Alter. Huawei Bitch, Alter. Scheiße Bitch-Handy. Und weil ich scheiße Bitch, ich habe Handyhalter dran gemacht von der Wonder Woman with her wonderful hoops. So, was machen wir so da? Jo. Domination. Das haben wir doch gern. Ja, nehmen wir die. Domination. Hat erst gerade angefangen, geil. Ja, ficke. Nicht geil. Gar nicht geil. Friss! Friss! Was soll das? Friss! Taking Ficken. Weißt du, hab ich so Freude gehabt, dass ich die verfickte S-Mine gesehen habe. Und dann! Ah! Maschallah! Aber ich treffe nicht! Losing objective Bertha. A captured. Enemy recon aircraft in the air. Fritz X bomb mission on the way. Enemy capturing Bertha. Enemy recon aircraft in the air. Enemy capturing Bertha. Weißt du, da habe ich schon so eine geile Waffe und ich verkacke trotzdem. Ich verkacke einfach! Ich bin so ein Noob. Contact at Bertha. Ah. Ja, Enemy ficke. taking A. Enemy taking Au. Enemy The setting fuck? inbound. Woher bist du gekommen? Was hast du gemacht? Hä? Enemy capturing Hat er mich durch den anderen durch verschossen mit der Schrotflinte? Nee. Ficke. Caesar. Ah, da wäre ich gescheiter ja mit der Granate reingelaufen. Ah, lalalala. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Contact at Anton. Ah, hat er nicht umgebracht. Probieren wir es nochmal. Enemy bomb incoming. Get to cover. Anton is lost. C Ah, captured. auch wieder null angehittet. Enemy taking B. Nicht mal angehittet. Enemy contact at Bertha. Granate kills! No, ficke. B. Bertha is taken. Counterattack. Enemy capturing Bertha. Was hat er probiert? Searching for target. Enemy contact at Bertha. Securing Caesar. Hat der Melee Weapon in der Hand gehabt? Ja, voll. Ah, ich weiß. Ficke. We hold Caesar. Enemy recon aircraft in the air. Enemy contact at Bertha. Ja, was? Target position confirmed. No. Ma, und ich laufe wieder ins ganze Team rein. Incoming enemy artillery. Get to cover. Capturing Anton. Au. Losing objective Bertha. Ah, Ficke. Securing Anton. Losing Jawohl. objective Bertha. Enemy bomb incoming. Get to cover. Was? Ich hab's gewusst, Mann. Ich stamme doch nicht in den Weg, du blöde Hurensohn, du! Losing objective Bertha. Ah, Ficke. Enemy capturing Bertha. Enemy capturing Bertha. Securing Anton. Recon airborne. Cooler Saugoff. Enemy contact at Bertha. Incoming No. Oh, shit. Enemy capturing Bertha. Halbes Zeit. Prepare for the next. Und ich bin wieder in einer Minusquote. Yay! Ziel erreicht. Also, ja, weißt du, das ist halt so mein ganz persönlich privates Ziel, dass ich immer bei jedem Spiel eine Minusquote schaffe. Das ist nicht einfach, aber ich gebe mir Mühe und es klappt relativ gut so in letzter Zeit. Also ich bin sehr stolz auf mich und muss sagen, doch, das mache ich sehr gut. Also viel mehr kann ich da nicht erwarten. Ich meine, ja eben, wir sind gut dran, wir sind sehr gut dran. Mal, das läuft mit der Minusquote, das geht gut. Und ja, das ist toll. Doch, nochmal, das ist sehr gut so. Ja, super. Genau so wollen wir das. So nicht anders. Nein, jetzt habe ich einen Kill gemacht. Oh nein, ich hoffe, das wird keine Plusquote. Das Das wäre ja übelst scheiße, Mann. Dann hätten wir ja unser Ziel ja nicht erreicht. Mann. Da, so. Voila! Boom! Capturing B. 28:31. Taking C. Oh, was? Bertha captured. Okay. Enemy capturing Bertha. Enemy contact at Anton. Enemy capturing Bertha. Enemy capturing Anton. Ja, was? Oh, Ficke. Fritz X bomb mission underway. Enemy taking B. Recon airborne. No, tun sie nicht. Losing objective Was? Anton. Enemy contact Du at Bertha. Hurensohn, Mann. Enemy taking B. Losing objective Beta. Oh, weg voll die Fresse, Mann. Aua. Enemy contact at Bertha. Enemy contact at Kaiser. Ei, Enemy contact at Bertha. Das läuft gerade nicht so toll. Enemy Wo? taking B. Ah, der hockt dort dazwischen. Du kleiner Hurensohn. Oh, Ficke. Dann halt so. Enemy taking B. Ah, ich weiß, wo du hockst. Du elender Scheißbastard, Mann. Capturing Bertha. B is lost. Ficke. Losing objective Hab Kaiser. gedacht, das klappt. Uff! Objective Kaiser. B captured. Enemy capturing Bertha. Enemy contact at Bertha. Scheißen! Hoppla, der ist ja mit mir. Zum Glück spiele ich nicht Hardcore, Mann. Oh no, Brother! Ja! Enemy taking B. Enemy capturing Bertha. No. Tu es nicht. So, Enemy brav. contact at Kaiser. Losing So, objective schön. Kaiser. Enemy recon aircraft in the air. Recon aircraft ready. Enemy taking B. Enemy contact at Kaiser. Recon airborne. Schön. Losing objective Bertha. Fritz X bombing mission ready. Wow. Artillery ready for orders. Awaiting coordinates. Enemy capturing Cool. Kaiser. Hat einer wollen zu laufen kommen, Mann. So, Kaiser is lost. Und dann machen wir das Losing doch so. objective Bertha. Recon flight concluded. So, Firing for full effect. wunderbar. Target zone locked. Bam. Fritz X bomb mission underway. Enemy Ja, recon genau, aircraft in the air. Genau hier. So. Enemy contact at Bertha. Schön. Ficke. Recon searching for targets. Losing objective Bertha. Cool. Hat geklappt. Enemy taking B. Oh, reload, reload. Ah, ich habe eine Plusquote geschafft. Ah, unglaublich. 54:45. Schön. Ah, der Pisser mit seiner scheiß Wurfmesser, Mann. Du Hurensohn, ey. Wichser. Einfach nur ein Wichser. Was willst du anderes sagen? Ah, schön. Weißt du, warum schaffe ich nicht mehr so Quoten? Das ist schon mal nicht schlecht. Oh, lueg. Alles drei sind Sensenmänner. Bam! Und sehen auch noch alle genau gleich aus. Läuft. Ah, geil, ich hab's bald geschafft, Mann. Bald können wir darauf schießen. Und dann wird nur noch als Sensenmann gespielt. Ja, ist auch irgendwie passend, würde ich sagen. Map. Diese. Ha, Bitches. Lade, lade. Gut. Diese gut. Ja. Domination! Oder eine Runde Waffenspiel. Komm, machen wir ein Waffenspiel. So, Remember your training. Make us schauen wir proud. mal, wie das läuft. Picken. Schon mal sehr schlechter Start so. Ja. Cool. Yay. Läuft so überhaupt nicht. Enemy control. Oh no. No, Scheiße, Mann. Alter, nichts dazu sagen, einfach nicht fragen. Ficke, ich weiß nicht, was das war. Lassen wir es einfach. Capturing B. Ah. Was stehe ich da so blöd drin, Mann? Ich habe ja eine Shotgun bekommen, ficke. Enemy contact at Kaiser. Jai. Enemy taking C. Okay. Aua. Enemy contact. Wollabat, Wollabat. Ja, was? Alter! Weißt du, hat das jemand bei mir gebracht? Ich wär direkt tot gewesen, Alter. Aber bei mir nicht. Get to cover. Losing Warum? Ja, da haben wir jetzt Glück gehabt, dass das eine Mehrfachschusswaffe war. Ich habe nämlich einfach mal den Losballer so. Air package descending. Objective recon airborne. Searching for targets. Schön. Next bomb mission underway. Enemy contact. Okay. Recon aircraft. Recon airborne. Searching Mann. for targets. Losing objective Anton. Ficke. Enemy capturing Anton. Anton is lost. Fighter aircraft approaching target. Killing Anton. Das geklappt hat, Alter. Recon airborne searching for targets. Ja, immerhin eine. Oh, Ficke. Nee. Cool. Dropping Fritz X-Bomb. Nein! Nein, was? Losing objective Kaiser. Recon Das ist krass. Ah, Enemy hold all position. Situation. Cool. Secure Kaiser. Nee. Ich habe ihn jetzt irgendwie viermal verfehlt oder so. Was da los ist? Was da los, Mann? Ah, mit Knarren bin ich einfach nicht so gut. Sag ich doch. Das habe ich einfach nicht drauf. Mhm. Habe ich Schalldämpfer? Bin ich tot? Oh Mann. Ja, was? Ja, was? Fick dich, Alter. Hä? Wo hockt der? Ja, was, der liegt dort am Boden? Ja, deine Mutter, Alter. Ui. Ja, was? Ich? Okay. Ja, einfach mal drauf losballern, oder? Move out and take position. Hostiles inbound. Schön. Ja, was? Hat keine mehr geknallt. Nicht mal den habe ich gefickt. Was? Enemy controls B. Enemy has Kaiser. Anton captured. Incoming enemy artillery. Get to cover. Recon airborne. Securing Bertha. Immer wirklich in die Luft gesprengt. Enemy contact at Anton. Enemy taking A. Ja, was? Fritz X-Bomb mission underway. Ja. Ja, was? Alter. Taking B. Nee. Nee. Firing Oh. primary battery. Target position confirmed. Aggression. Oh, Enemy fick dich. mortar fire incoming. Fall back. Securing Bertha. Securing Kaiser. Schön. Wir hold Kaiser. Taking A. Nicht dein Ernst. Losing objective Kaiser. Anton is out. Er lebt noch, was? Kaiser is taken. Counter attack. Ficke. Ficke! Hat gedacht, da habe ich noch Zeit. Okay. Dann machen wir es anders. Aua. Ficke, Mann. Opfer. Securing Kaiser. Enemy recon aircraft in the air. Losing objective Anton. Schön. Kaiser. Anton is lost. Capturing Bertha. Ah, Ficke. Losing Ah, objective Kaiser. Ficke. Alter. Taking B. Das hat gerade ausgesehen, als hätte er mir einen Kopfnuss gegeben oder so. Mann. Incoming enemy artillery. Get securing Bertha. Schön. Immerhin. Securing Bertha. Enemy contact at Kaiser. Okay, dann so. Enemy counter recon observed. Ground all aircraft in the air. Ich sehe nicht. Ja was? Ich habe zwei Kills gemacht. Was? Enemy bomb incoming. Get to cover. Taking A. Au. Enemy recon aircraft in the air. Au. Going in. Anton locked down. Voll herzig, nächstes Mal auf 88, Mann. Enemy recon aircraft in the Die andere air. Bald auf 200. Yeah. Closing with Kaiser. Aber die. Oh, Ficke, oh, Ficke. Dort ist einer auf dem Boden gelegen, ich hab's nicht gecheckt. Ficke. Ich habe immerhin noch eine Plusquote. Und die meisten Kills im Spiel. Das ist schön. Das sieht man gerne. Ja, was? What the fuck, Alter, wie ist denn das gegangen, Mann? Ja, haben gewonnen, haben hart gewonnen. Ui, Beförderung. Gut, dann können wir ja da jetzt die da nehmen. So. Und so. Ja, ich will die mal spielen. No, nicht Pistol Grips. Camouflage. Perfekt. Kill the enemy, get their tags. Fire and move! We have fire superiority! Ficke. Kill denied. Kill confirmed. Oh. Alter, was da gerade abgegangen ist, man, ist ja nicht normal gewesen. Kill denied. Kill confirmed. Aua, was? Das ist auch noch ein Gegner gewesen. Keep suppressing fire! Au. Losing the fight! Kill denied. Ficke, Alter. We're breaking their backs. Kill confirmed. Na, scheiße. Ah, ganz schön drin. Hurensohn, du. Ficke. Fuck. Fuck. Kill confirmed. Alter. Immer die Knife Runner Pisser, Mann. Hä? Leggy, leggy. Kill confirmed. Hab dich. Kill confirmed. Enemy recon aircraft observed. Pisser. Kill confirmed. Enemy bomb incoming. Get to cover. Oh no. Wieso immer auf mich? Kill confirmed. Enemy mortar fire incoming. Fall back. Good Easy. job. 22, 13, nicht schlecht. Chillig, langsam läuft's. Schön, langsam fängt es an laufen und ich muss langsam den Stream beenden. Yay. Also eine Runde machen wir noch. Wahrscheinlich wird die Runde jetzt auch genau wieder völlig beschissen. Der Hammerhobel. FIFA-Legende. So. B.A. Kuriast. A, B, C, O. Was? Wepa! Hey! Hey! Hajo! Oh! Au! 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 Okay. Ja, da haben wir noch nichts Neues bekommen. Da haben wir auch noch Sachen zum Anschauen, aber ich weiß nicht was. Ja. Ja. Keine Ahnung, was sagen. Kepas. 77, ja. Titan. Aha. Daywalker Hartmut. So. Gut, es freut uns doch, dass du Hartmut heisst. Hartmut ist ein wunderschöner Name. So würde ich mein Kind auf jeden Fall auch nennen. Ja. Oder so. Ähnlich, vielleicht. Oder ja nicht. Domination. Mission begins now. Remember your training. Etwas! Recon aircraft. Ja, was? Gun in and able. Enemy controls Charlie. Baker locked down. We're winning the fight. Capturing Charlie. Liaison bombing mission ready. Du, immerhin einer. They're capturing Baker. So, Recon. so. They're capturing Baker. Dropping Azon bomb. Fliegen musst du meine kleine Bombe fliegen. Boom. Cool. Aua. Aua. Capturing Baker. Recon searching for targets. We're being outmaneuvered. Closing the charge. Recon flight concluded. They're capturing Able. Gold Charlie. Enemy Aua. capturing Charlie. Er hat mich totgepikst. Ich mag das nicht, okay? Tu es nicht. We have the lead. Charlie is overrun. Einfach reinballern, einfach straight reinballern, Mann. Bomb ready. Oh no. Gut, wir haben nochmal eine. Schön. Recon searching for targets. Recon bomb mission underway. Taking Baker. So. Baby Tobi. Leider noch einen verwütscht, aber naja. Enemy capturing A. Kuti Wörser. Au. Zum Beispiel so. Enemy spotted! Capturing Charlie. Recon flight concluded. Ei. Das hat weh gemacht. Ei, ei, ei. Wow, 24:8. Oha, krass. Easy. Und ja gut, aber das wird sich bald ändern. Ziemlich sicher. Recon bomb mission underway. Recon aloft. We have eyes in the sky. Ach Enemy du capturing Charlie. Scheiße. Taking Baker. Taking Baker. Aber schön, schön. Counterattack. Baker's over. Haben wir ja mal so eine Quote angebracht. Hä? Get to cover. Taking Charlie. Ficker. Closing with Charlie. Enemy contact at A. Ah, Dreck. Charlie locked down. They're taking Able. Recon aloft. We have eyes in the sky. Enemy capturing Able. Schön. Au. Able is lost. Enemy capturing Charlie. Able is ours. No ammo! Cover Enemy me! contact with Charlie. Cool. Capturing Charlie. Weniger cool. They're taking Charlie. Ja, hab ich doch gedacht, da kommt doch sicher wieder einer. Fire in the hole! Alter. Ja, 35, 18. Nicht so gut. Ja, nu. Alter. Geil. Recon aloft. We have eyes in the sky. Ja, was? Good work. Rest up for the next push. Halbes Zeit, 39, 23. Ja, es wird immer schlechter. Nee. Alter, da mit dem huere Kürbis ist einfach zu geil. Domination. Take control. No ammo! Cover me! I'm moving! Mission begins now. Remember your training. Enemy What the controls Baker. fuck? Lead captured. Nein, dort hinten ist noch einer am Liegen gewesen. Oh, ja, jetzt ist fertig mit der guten Quote. Closing with Able. They're capturing Charlie. We hold Able. Was auch immer das ist, ich will es haben. Aeson bomb mission underway. Incoming Schön. enemy artillery. Get to cover. Bitte. Ready for target. Charlie is lost. Aeson bomb mission underway. Bombing run inbound. Enemy contact at Able. Wir gehen mal da rein. Enemy mortar fire incoming. Clear the target. Taking Able. Au. Den habe ich eigentlich wollen dabei. Okay, They're cool. capturing Able. Incoming enemy artillery. Get to cover. Alter, jetzt nur noch alle am Anhitten. Capturing Charlie. We're dug in Damn. at Charlie. Firing primary battery. Target position. Au. Partisan bomb. Closing with Baker. Enemy contact at Charlie. Enemy bomb. Incendiary bomb. Incoming contact at Charlie. Okay. 47, 33. They're capturing Ja. Charlie. Ah, das ist ziemlich beschissen. Charlie is lost. We're taking Baker. Enemy mortar fire incoming. Clear the target. B. Immerhin einen habe ich erwischt. Recon aloft. We have eyes in the sky. They're capturing Able. Hecke. They're capturing Able. Enemy bomber in the sky. Take cover. Closing with Charlie. Alter. Jetzt läuft gar nicht mehr. Able is ours. Nö, jetzt ist wieder ganz normal. Taking Able. Halt der Plusquote, aber ganz normal. Hold Charlie. They're taking Able. Securing Baker. Enemy paratroopers in the sky. Alter. Ich seh nix. Alter. Securing Baker. Enemy capturing Charlie. Enemy bomber approaching. Incendiary bombs Ja. incoming. Charlie is overrun. Low altitude bomber inbound. Dropping incendiary. Enemy bomber in the sky. Take cover. Incoming enemy artillery. Get to cover. Taking Charlie. Au. Hold Charlie. Nö. Enemy contact at Charlie. Ja, was? Enemy Wie? paratroopers in the sky. Charlie is lost. Closing with Baker. Ficke. Closing with Charlie. Alter. Capturing Able. Enemy contact at Able. Hold Charlie. Able is lost. Taking Baker. Enemy Hurensohn. capturing Charlie. Enemy bomber in the sky. Take cover. B captured. Enemy capturing Charlie. Alter. Ein friss nichts. Incoming enemy artillery. Get to cover. Closing with Able. Taking Baker. Immerhin, es ist noch eine Plusquote. Wir haben verloren, aber ich habe noch eine Plusquote. Gut, so, aber das war jetzt das letzte Spiel gewesen. Jetzt beende ich den Stream und so mache ich dann wahrscheinlich nochmal einen. Der Ding, amına koyayım. Jo. Ja. Und wir warten und wir warten und wir warten immer noch. Da, tu was. Bleib da. Nie dein Frieden. Oh Gott. Hajo. Gut. So. Ja, in dem Fall wünsche ich euch noch einen schönen Tag und bis später. Ich hoffe, ihr seid dann auch wieder dabei, wenn es wieder heißt Green Jay COD. Bam. Jung.